Manche Pferde stehen im Stall. Das sind die Favoriten, die fürs Turnier auch lange geübt haben. Manche Pferde stehen auf der Koppel. Das sind die, die auch erst später drankommen. Hallo meine Süßen. Na? Puh, ich bin schon ziemlich aufgeregt. Ich auch. Ich auch. Naja, also ich habe heute als Erste, ich als Zweite. Ja, und ich mache ja nur die Western-Show. Aber trotzdem, es sind ja auch Richter da. Komm, lass uns zu den anderen Pferden im Stall gehen. Hallo meine süße Sophie. Na, hallo Lotta. Na, was macht dein Fohlen? Hallo Kira. Ich gehe mal zu Phobos. Hallo Phobos. Na, hallo. Ja, bist du auch schon aufgeregt? Okay, gut, Lotta. Wir sind als erstes dran mit dem Springturnier. Komm, ich mach dich fertig. Ich mach dich auch schon fertig, Sophie. Du bist als erstes dran. Danach kommt Phobos. Und dich, Kira, mache ich auch schon fertig. Okay, gut. Fertig. Naja, dann mal kurz warten und dann fängt ja schon das Turnier an. Ja, du Süße. Doch, deine Mutter kommt gleich, die Lotta. Ja, und dann wirst du auch noch vorgestellt als Fohlen von diesem Hof, was sehr große Erwartungen hat. Liebe Reiterinnen, wir bitten die erste Starterin für das diesjährige Turnier 2020 auf Lotta, vorgestellt von Ingrid. Los geht's, auf die Bahn. Wir freuen uns auf euch. Und da stehen sie auch schon. Los geht's. Das erste Hindernis ist bewältigt. Jetzt geht's über den Heuballen. Da ist sehr schwierig, dass die Pferde nicht essen. Auch das haben sie mit Bravour gemeistert. Weiter geht's. Jetzt sind sie schon kurz vorm Absprung. Geschafft. Nur noch das letzte Hindernis. Das ist ein Pipifax. Super. Super. Toll gemeistert. Perfekt. Wir bitten die nächste Starterin, in die Halle zu kommen. Fein. Super, Lotte. Die nächste Starterin ist Kira, vorgestellt von Annemarie. Kommen Sie bitte in die Bahn. Komm, Kira, wir schaffen das. Auch Sie stehen bereit. Los geht's. Erstes Hindernis. Jetzt kurz vor dem Absprung. Und springen! Super, perfekt gemeistert. Jetzt beim Heuballen. Bloß keine Nerven verlieren. Auch das meistern Sie. Das nächste Hindernis ist das Schiffswrack. So, Beeilung, um die Zeit zu toppen. Auch dieses Hindernis haben Sie gemeistert. Das letzte, die Feuerwehrleiter. Ganz klein und knackig. Pipifax also. Weiter. Schnell, schnell, schnell. Super. Die zweiten haben den Parcours gemeistert. Super, Kira. Na, wie lief's bei dir? Ach ja, Lotte hat sehr gut gemacht. Was ist mit Bello? Ach so, der macht wieder nur Faxen. Das waren die Teilnehmerinnen für Springen. Morgen geht es weiter und die Siegerehrungen passieren auch morgen. Was für ein Wunder. Jetzt geht's weiter mit Westernreiten. Eine Show und keine Medaillen. Zuerst wird der Traktor alles wegräumen und die Bahn glatt ziehen. Dann begrüßen wir Sophie, vorgestellt von Rita. Danach begrüßen wir Phobos. Die Hindernisse sind schon fast alle weggeräumt. Fertig. Jetzt muss nur noch der Traktor fahren. Super.
Super, unser Traktorfahrer, den man leider gerade nicht sieht, weil er sich bückt. Gleich geht es weiter. Der Traktor ist fertig. Vielen Dank. Es geht weiter. Wir begrüßen jetzt gleich in der Bahn Sophie, vorgestellt von Rita. Los geht's. Na komm, meine Süße. So ist fein. Super, vielen Dank. Perfekt. Dieser Tag ist heute einfach nur super. Gut, also unseren Hengst, der hat gerade leider ein Problem. Der Arzt ist auf dem Weg. Deshalb kann er leider heute nicht starten. Wie schade. Jetzt kommt gleich Ponyreiten und danach machen wir weiter mit der Fohlenvorführung. Wow, Ponyreiten ist total cool. Ich will immer Ponyreiten machen. Ja, finde ich auch. Oh, schade, wir müssen schon aufhören. Ja, vielen Dank. Das war das Ponyreiten. Jetzt geht's weiter mit der Fohlenvorführung. So, hier vorne, die Haflingerstute hat einen Fohlen. Lotta ist die Haflingerstute und ihr Fohlen ist Rainbow. Rainbow ist ein Hengstfohlen, wie der Name schon aussagt. Und auf ihm liegt sehr viel Hoffnung, dass er wie Lotta ein sehr gutes Turnierpferd wird. Vielleicht auch zum Westernreiten. So, hier sehen wir Lecker. Und Lecker ist eine Stute und ihr Fohlen ist Rita. Die beiden sind sehr gute Kutschpferde. Also die Mutter und das Kind wird es hoffentlich auch bald. Und sie machen auch viele Shows. Hier hinten sehen wir noch ein kleines Fohlen. Das ist auch ein Fohlen von der Mutter. Allerdings ist es adoptiert. Das heißt, man weiß nicht so genau die Rasse und das Geschlecht und das Alter. Deshalb können wir leider nicht so viel darüber sagen. Ja, und zu guter Letzt ist hier noch eine Araberstute mit ihrem kleinen Hengstfohlen. Und die beiden sind halt sehr erfolgreich. Jetzt schon als kleines Fohlen. Und ja, es wird wahrscheinlich ein sehr guter Turnierhengst für Araber-Turniere. So, das war's schon. Ich hoffe, das Turnier hat euch gefallen und wir sehen euch bald wieder.